Ein Vermächtnis. Hermann Stärr an seinen Sohn. Aus einem Artikel des Generalanzeigers für Bonn, abgedruckt am 17. September 1941. In den nachgelassenen Papieren des 1940 verstorbenen Dichters Hermann Stärr fand sich folgender Brief aus dem Jahre 1902 an seinen Sohn Willi. Der Brief sollte nur im Falle des Todes des Dichters geöffnet werden, er blieb seinem Empfänger unbekannt. Der Sohn des Dichters fiel im Weltkrieg. Im folgenden nun der Text. Mein lieber Willi, es ist vielleicht das erste und das letzte Mal, dass ich an dich schreibe, und wenn du alles dieses verstehst, was ich dir sage, scheint die Sonne, die eben ihr Licht voll in meine Stube sendet, über mein Grab. Es ist sieben Minuten nach halb zwei, eines Nachmittags am 7. Februar 1902 in der Dachstube eines Mietshauses in Dittersbach, das die Nummer 101 trägt. Mein liebes, liebes Kind. Ich hätte gern das alles durch mein Leben in deine Seele gesenkt, und als dein bester Freund geholfen, dass es darin Wurzel schlage und wachse und du in seiner Hut in der Unsicherheit des Lebens einen Halt habest. Aber es soll wohl nicht sein, ich fahre Sonntag nach Berlin zur Operation, die mein Leben mitten in seiner Blüte stürzen kann. Darum höre, und wenn dir manches falsch oder schief vorkommt, so habe ich nicht nötig, dich um Nachsicht zu bitten. Denn auch ich bin noch nicht abgeschlossen. Aber ich habe mich alle Tage meines bewussten Lebens um die Größe und Reinheit meiner Seele bemüht. Sei deiner Mutter untertan, du weißt nicht, was alles sie um dich erlitten hat. Solltest du je an ihr einen Fehler, eine Schwäche, entdecken, so denke an die Sonne, die auch Flecken hat und dich alles Leben hervorbringt. Deine Seele aber lebt von deiner Mutter. Liebe sie aus deinem ganzen Herzen und sorge für sie in ihrem Alter in aller Ehrfucht und Demut. Du bist gerade so viel wert, als deine Liebe zu deiner Mutter. Erfülle alle deine Pflichten genau und gestatte dir nie und in keinem Falle eine Ausnahme. Nur wer gelernt hat gegen andere treu zu sein, kann erwarten, seine eigenen Vorsätze so zur Ausführung zu bringen, wie sie in ihm aufgestiegen sind. Suche dir die Wertschätzung der Menschen zu erwerben, die du verehrst, verfalle nie dabei in Liebedienerei, denn dein ehrliches Streben redet für dich ohne deinen Mund. Dein Freund stehe nie in seiner Seele unter dir, aber wähle deine Kameraden nie nach ihrem Rock. Nicht, was du bist, wie du es bist, ist alles, dein Wert und dein Glück. Geld, Gut und Stand hat nur den Wert der Person, die es besitzt, die ihn einnimmt. Fürchte dich vor niemand als vor dir. Dein Mut sei höflich und deine Liebe furchtlos. Verspotte niemand, weil du dadurch nur dich beschimpfst. All dein Wissen steige in dein Herz. Nur was du fühlst, hast du gelernt. Alles Schöne ist gut. Dein Leib sei dir ein Heiligtum. Stärke und härte ihn ab. Schände ihn nie durch Laster, schwäche ihn nie durch Lüste. Deine Seele, dein Leben, alle die deinen sind glücklich oder unglücklich durch ihn. Der Zorn ist die Stärke der Dummen und Schwachen. Der große, gewaltige Mann ist milde. Die Rachsucht ist die Gerechtigkeit der Gemeinen. Die Hand, mit der du einen anderen wehe tust, verwundet dich am tiefsten. Gott ist immer bei dir, in ihm steht alles. Niemand hat ihn gesehen, alles ist sein Gleichnis. Er redet laut und vernehmlich in den stillsten Stunden zu dir. Lerne auf ihn lauschen, er redet dein tiefstes Glück, was er dir sagt, vollziehe ungesäumt und ernst. Was dir innerlich zuwider ist, nur das ist schlecht, und alles Schöne ist gut. Dein Gott ist ein einsamer Gott, niemand außer deiner Seele kann ihn sehen, darum kannst du niemand nach ihm fragen. Wenn du groß und vollständig genug sein wirst, lies den Philosophen Ralf Waldo ermassen. Zweifle nie aus Eitelkeit, das ist das größte Unglück. Liebe alle Menschen, es gibt keine Schlechten, es gibt nur Unglückliche. Des Lebens Glück ist Natur und Kunst. Aber nur wenn du ihnen ernst, treu und beharrlich dienst, werden sie zu dir reden. Oh mein Kind, mein Kind! Noch nie ist ihre Süßigkeit ausgeschöpft, je tiefer du dringst, desto heiliger wird dein Leben. Sie führen dich dem unaussprechlichen Geheimnis am nächsten. Zum Ende mein Kind, sei froh und harmlos. Du kannst nichts wenden, kein Gram, keine Sorge ändern dein Schicksal, allein deine sichere Heiterkeit schafft dir auch in misslichen Lagen halt. Wisse, du hast kein Ziel als dich. Lebt wohl, euer Vater. Der Vater. Untertitelung des ZDF, 2020